jo servus liebe leute und herzlich willkommen hier ist wieder euer silent ghost schön dass ihr wieder eingeschaltet habt zu einer weiteren schnellen platin hier auf meinem kanal ja immer wieder sonntags practice gaming okayzeit hier wir spielen mal wieder bowling mit dem mark hier story 1 und 2 hatten wir ja schon und heute ist story 3 dran das ganze ist wirklich recht easy wir gehen zuerst mal hier in den story mode hinein und jetzt rücken wir hier einfach nur x ja ist halt ja so art text adventure mäßig hier gemacht wir müssen hier level 1 2 3 und 4 quasi abschließen bowling müssen wir dabei nicht spielen das machen wir erst gleich so level 2 hier abgeschlossen level 3 abgeschlossen also wie gesagt einfach nur x drücken easy peasy so hier level 4 dann gehen wir hier raus das ganze macht dann mit r1 gedrückt lassen dann kommt er hier wieder zurück jetzt gehen wir hier auf play bowling und hier müssen wir 30 punkte insgesamt haben bedeutet also jeden pin hier wirklich treffen in jeder runde alles abräumen ja so also nicht der klassische vorführeffekt leute ja da haben wir alle mit einem schuss das hatte ich noch nie was war das das war krass so da haben wir sie alle perfekt nice so jetzt warten wir hier noch bis wir ja alle trophäen natürlich haben so hier haben wir ja fünf points zehn points ja also mal wieder easy platin hier auf dem sonntagmorgen ja im bowling hatte ich schon fast gar nicht mehr gedacht das war da ja nur die ersten zwei gespielt haben von dem von dem mark hier und jetzt haben wir hier auch ja story 3 haben wir quasi abgeschlossen und ich denke das war es dann auch erst mal wieder mit bowling und mal sehen was nächste woche kommt vielleicht kommt ja dann mal was ganz neues so und hier ist unsere begehrte platin leute auf den sonntagmorgen ja das war es dann schon wieder von mir ich bedanke mich fürs zuschauen wenn euch das ganze gefallen hat liken kommentieren und wenn das noch nicht getan habt abonnieren glocke aktivieren damit auch keine videos mehr verpasst bis zum nächsten mal macht's gut und servus